mehr da. In der Weite eine Funken, doch komm ich jemals an? Ich glaube nicht, aber ich tue mein Bestes und ich hoffe, du schätzt es. Meine Hoffnung stirbt zuletzt, ich hoffe, du verstehst es und erstes. Ich frage mich immer, ob du einen Mann siehst, wenn du mich mal ansiehst. Ich frage mich, ob du mich umarmen würdest, wenn du mal Angst kriegst. Doch ich finde keine Antwort und ich bin echt planlos. Hab vieles in meinem Kopf und mit jedem Herzschlag tropft Blut aus meiner Seele. Du, oh meine Schöne, was passiert nun mit uns? Wieso ist jede Stimme so verstummt? Wieso siegt vor der Liebe die Vernunft? Wieso diese Schikane und wieso, wieso dieses Gewitter über uns? Schau, es bringt mich täglich um, ich steck im Sumpf, kein Schmerz ist dumm, ich fühl mich echt nicht jung und mit jeder Sekunde vergeht eine Stunde und keine Blume riecht so wie du. Schatz, nein, du bist nicht mehr so wie du und überall, wo ich dich such, seh ich nichts weiter als ein leichter Regen und darin bewegen sich Farben und geben die Leben, aber ich kann dich nicht berühren. Mich nicht von der Stelle rühren, nicht deine Wärme spüren, dich nicht als meine Erde küren. Und da seh ich ein, ich werde nicht dein, aber das seh ich nicht dein, ehrlich nein, denn du fehlst mir so sehr und meine Welt ist so leer ohne dich, mein Sonnenlicht. Komm, halt mich doch jetzt, komm, halt mich doch fest, sonst fall ich noch echt aus deinen Augen und verliere meinen Glauben an den gemeinsamen Traum. Ich geh einsam dann drauf, ich werde einsam zu Staub und wenn du mich dann einatmest, wirst du hören, wie du flüsterst, ich liebe dich. Und da siehst du dann mein Gesicht, aber kannst nicht berühren, dich nicht von der Stelle rühren, nicht meine Wärme spüren. Und da siehst du ein, was für ein Fehler es war. Wir sind nicht mehr, wie wir waren, wir sind nicht mehr unartikulierbar. Dankeschön.